so hallo und herzlich willkommen zu unseren nächsten folge von gta online schnell sandking rausholen und dann machen wir eine hammer geile sandking tour ok da habe ich gleich mal eine schlechte neuigkeit übrigens und zwar ich muss erst mir meinen wieder herrichten gehen delta dann macht das mal schnell wir treffen uns dann auf halben wege ich gehe jetzt erstmal panos ärgern das ist mein lieblingsbeschäftigung den jungen oh mein gott die ist so fett die muss ich überfahren böser böser junger ich meine die war rund wie eine kugel muss ich darüber fahren die muss aber nicht weg ich habe es vermisst mit sandking zu tüften ja meiner ist gerade auch unterwegs war da ich muss nur meinen die werkstatt ein bisschen stellen ein paar sachen noch herrichten und das geilste am sandking leute guck mal die autos drüber fahren ja aber geht nur an leider so ich dachte du hast keins mehr ja ich habe mir gerade einen gekauft verdammt das ist auch ein kleiner pack von gta wenn ihr euch ein auto kauft dann könnt ihr ihn einfach mit mechaniker sofort bestellen lassen möchtet ihr gar nicht warten bevor er eine nachricht kommt ja autos in der garage ja stimmt ja jetzt hat lindy da in der nähe warte lass mal in lindy äger gehen ok wenn ich töte das sind ganz leicht anfangen ganz leicht mit dem sandking das ist einfach ein geiler scheiß ich bin auf den hau ja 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 wirst du nicht zu uns kommen es dauert noch ein bisschen keine sorge power er hat sich erst mal überschritten nachdem das dach ist warte ich bin erst mal unter mein auto hingefahren nice ich komm ja nicht mehr runter warte warte ich bin auch noch hoch du kommst da nicht hoch du hast nicht meinen skill ja genau jetzt hat man skill dafür lindy versuchte es jetzt auch natürlich brauchst du dafür skill jungen ich empfiehlt ja er sieht der zoo neo kannst mir helfen warte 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 nimm mich mit und fahr mich kurz weg dann bestell ich ihn aber noch ja warte kurz ich will nur delta in meiner karre sein delta ich möchte mich verlieren ups ich dachte schon bei mir bist du denn fast gut ja geil so aus seid ihr oh ne ich habe mich zweimal geschafft aber auf jeden Fall ups ich habe jemanden überfahren ich habe jetzt einen stern komm lass die sandking tour jetzt machen und Schluss ist soll ich dein sandking da rausholen ja du kannst du mal machen ich kann ja markiert mal ja was war das ich habe keine Ahnung wo wir hinfahren ja ich bestellere erstmal mein sender perfekt gepackt ruhig habe mal den weg markiert älterer ja warte ich steige bei dir ein warte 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 mal wie fahre ich meine lust warte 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 was ich wollte nur einsteigen den wegpunkt zu haben komm fahr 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 ich hole mich sowieso wieder ein nebulen Eben in Folge an Mero. Okay. Delta bin ich auch? Nein. Ach du Scheiße. Eero, du hast gerade eine Verbindung mit Delta. Ja, und Delta. Oh ja, jetzt lächst du ein bisschen los. Scheiße. Ich hör dich auch ganz schlecht. Ich hab keine Ahnung, was das heißt. Oh, fährst du hin? Ei. Ey, Sandkinder ist einfach nur krank zum Driften. Warum ist er wieder vor mir, Junge? Ich hab dich doch gerade überholt. Ja, aber das können... Ja? Na warte, na warte. Ich hab doch gelacht, wenn ich dich nicht aufhole. Jetzt geht's einigermaßen mit der Verbindung. Und dem bunten Leck, ne? Ja. Linde ist gestorben. Ja, ist schon da. Ja, ist schon da. Oh mein Gott, Zerbel in dir getötet. Geschweine! Ja, aber echt, ey. was? Ich hände hier noch, weil die Ah, were you were. Ich bin da nicht so gut. Doch, ich war aber, ja auch Autos in der Zwischenzeit. Das kostet das ja lange aus. another of my. den Weg. Oh, okay. Weggeschossen. Ups. Das war ein Fehler. Jetzt habe ich dich. Das war noch ein Fehler. Warum fährst du eigentlich immer hier hoch? Lustig alles. Weil man hier beim Runterfahren ziemlich viel Zeit hat. Delta, das war ein Fehler. Das klingt. Jetzt geht es mir. Du musstest gerade in sein Heck reinfahren. Das ist ja da nicht dafür geschehen. Aber jetzt wird es werbe. Oh mein Gott. Warum sahst du mich nicht vor? Warum sollte ich? Ich habe gerade den Leuten gezeigt, wie du erst mal voll hochgesprungen bist. Oh. Wir fahren ab mit auf die Straße. Auf dem feindlichen Geld. Na, warte mal. Oh, es war knapp. Oh. Kannst du eigentlich hier runterfahren. Fahr mir nicht hinten rein. Fahr mir nicht hinten rein. Wow! Ich müsste eigentlich mit meiner Karre reden. Die hat nämlich keine Panzerung drinnen. Der Diener ist. Das ist endlich zu fahren, ne? Ich bin hier schon am Punktweg, ne? Ja. Punktweg? Ja, Weg. Was meinst du, haben wir es noch drauf? Locker. Ich wahrscheinlich schon, aber ob ihr es noch drauf habt, das hätte ich nicht müssen. Ich müsste aber ein bisschen groß langlegen. Ja, bleib stehen, bleib stehen. Nee. Da wartet noch Phanus. Ach so, Phanus ist nicht da. Außerdem kann ich dann ein bisschen was von meiner Super hier essen. Oh, ist die heiß. Kommt immer gut an, während der Let's Play ist. Ja, immer. Muss sein. Delta, Warten. Was denn? Was soll ich dem Zuschauer zeigen? Oh, ich bleib stehen. Ja, weil wir cool sind. Huppe. Alter. Nee, jetzt hast du im Kopf. Doch, war's im Kopf auch. Arschloch. Übrigens kann ich, äh, allen Leuten, die gerade zuschauen, oder gerade eben Spielen ausgemacht haben, sagen, es gibt kein geileren Fahrzeug als Sand King, wie ihr seht, kommt er überall hoch. Naja, nicht überall, aber fast überall. Oh doch, überall. Hier nicht. Ja, eh schon. Ja, ich meine aber gerade den Punkt, wo ich gerade bin. Boah, komm, mach hin, mach hin, mach hin. Wir kommen wieder runter von, ab zur Straße. Oh mein Gott. Nein, nein. Ins Wasser rein. Nee, oder? Wir müssten noch länger warten. Nee. Ah, nee, okay. Wir sind auf der Straße. Dann komm. Fakt mehr, wenn ihr hier seid. Ja, man kann schon mal vor, da irgendwie sind wir. Bis zum nächsten Mal. Das hätte Insurance etwas gehört, wenn's mine von hinten drauf arbeiten. Oh, schl στηربot läuft его kurz. Dat ist kein Lieber Donner. Fakt mehr, wenn wir sie auf der Straße stylist� Fl しaux ziehen. So.